So, und willkommen zurück zu Let's Play Minecraft Episode 7. Nicht mehr ganz so hardcore, aber ja. Es ist noch Let's Play Minecraft. Ja. Es hat ein Loch gegeben, das ist unserem Fabel zum Verhängnis geworden. Jetzt Lava! Gerade reinkumpeln zuerst. Gell? Komm, wir tun jetzt. Lol. Ja, Block abbauen, nicht abbauen. So fies! So, mal ein bisschen Eisen sammeln. Aber wir probieren natürlich gegen noch nicht zu sterben. Oh, wie eh du von uns. Das ist eben das Spezielle bei uns, oder? Wir Ein probieren Kollege nicht. von mir heisst Edu. Ich kann nicht mehr. Das ist noch geil. Hurry. Ja, vor allem jetzt Eisen! Wie die gestörte Sau. More. It's raining. Hey, hast du das Fullbild gesehen? It's raining man und er siehst du überall, wie Männer abfliegen. Ein bisschen makaber, so bei 9-11. It's raining man. Ah. Jo. Dangerous joke, dangerous joke. Ja, so gefährlich. Da oben hat es Eisen gehabt. Warte. Oh, du musst hier runterkommen. Ich weiß nicht, ist das eine Schlucht oder ist es einfach. Hey, will der mich nicht angreifen oder so? Das ist eine Hurenstraube. Oh! Wasserfall in meiner Lava. Style, ich habe einen Eisenhelm bekommen vom Zombie. Oh! Style. Fressen. Let's go down. Juhui, Redstone. Hier finden wir eh Diamanten. Also ich. Natürlich. Milk Sand. Wieso, frage ich mich, wieso mache ich schön brav einen Stegen, tue ausleuchten und du gehst unter, gehst das Zeug entdecken? Weil ich Wieso? cooler bin. So. Okay. Ja, was ist das für Wasser? Warum geht Wasser? So. Ja, genau. Klar. Was? Ja, ich habe einen ganz, ganz leichten Bug. So ein Käfer. Oh, nice. Höhle. Aha, wir haben keinen Eisenpick. Lol. Hast du Lol. jetzt gerade hinter mir eine Fackel gesetzt? Nein. Ich wollte gerade so eine Fackel setzen und dann macht's bling. Au. Lol, was ist das für eine Höhle? Das ist auch ein Schluck. LOL. Oh. LOL, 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 LOL. Yes! LOL. Juhui, Skelett verbrannt. Wo bist du? Komm runter. Ich bin schon fast stumm. Ich grabe noch ein bisschen Eisen ab. Ich grabe Eisen ab. Hä? Oh, lecker! Au! More or less. Ja. Style. Okay, Eisen haben wir genug. Also hat's viel. Bin ich hier jetzt wieder in der Höhle oder ist das eine andere? Hier hat es auch noch Eisen. Eins Leben noch. Zwei. Vier, drei. Also. Shit, das hat ja. Weißt du, am Schluss haben wir hier so einen Rohstoff zugeschissene Map, weißt du? Aber jetzt geht echt Eisen hat's wie nichts. Das habe ich noch nie so viel gesehen. Kein Diamant. Oh nein, weißt du, was brauchen wir jetzt? Diamanten. Wow, Mensch. Weil Diamanten cool sind, ja. Ja, es ist so chillig, wenn man Dias findet. La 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 la. Jetzt habe ich gemeint, sie hat die gesehen. Ah, nur noch Salmonella, verschissene Bullen. Ah, nein. Wenn wir gleich irgendeine Base machen mit einem Öffeli und einem Kisteli und einem Workbencheli. Nein, erst wenn ich Dias bringe. Sonst ist sie ja nicht so wichtig, wenn wir mal einfach schon. Shit, hat das Kohle hier, Mann. Und schon wieder Eisen. Und schon wieder Eisen. Und schon wieder. Und schon wieder. Alter. Jetzt Redstone. Yeah. It's raining Redstone. Redstone ist echt auch so etwas. Du freust dich jedes Mal, wenn du es findest, aber du brauchst es überhaupt nicht. So wie Lapis. Ja, aber Lapis sieht cool aus, wenigstens. Ja, Redstone noch. Ja, zum Bauen. Widerspricht mir. Hier jetzt Gold. Ja, es hat überall. Wer verschlafen hat. Cobblestone Pickaxe. Oh. Machen wir uns noch ein bisschen Eisenzeug, wenn wir jetzt so viel Eisen haben. Also, Ja, wie viel hast du? 7. Du hast Oh. jetzt immer. Nein, hast Zwei. 26. 42. Mohohoho. Shit, du bist doch cooler als ich. Ja, natürlich hat es wieder alles voll Kohle. Aber man sollte gleich nicht zu viel so reden, weil am Schluss hat es dann eh keine mehr. Ja. Mhm. Ja. Oh, Eisen! Ich habe auch Eisen gefunden. Ja, mehr. Nämlich 5. 2, 3, 4, 5. Scheisse. Dafür habe ich eine neue Höhle gefunden. Ah, soll ich runter? Soll ich runter? Soll ich nicht runter? Nein, komm zu mir. Sonst fühle ich mich allein. Ah, shit. Dann muss ich Ah, mit Teddy gehen. what the Ah, Ah, ich brenne, ist nur ein ich brenne. Zombie. Ah, hure Lichtglitch. Shit. Jetzt habe ich eine echt stylische Höhle, also so ein Ding gefunden. Komm jetzt in die Schlucht. Ich bin in der Schlucht. Ups. Wo? So an einem komischen Ort. Ja, Aber komm, es hat- jetzt, dann können wir eine Base machen. Ah, warte schon, nein, ich bin doch nicht in der Schlucht irgendwie. Ich bin noch weiter. Warte schon, bleib kurz stehen. Siehst du meinen Namen? Ich seh Hey. deinen. Ich seh deinen. Ah, mal. Da hier Wir hat. sind auch in der gleichen Höhle. Also, Ja, aber es ist irgendwie ah, nicht. Es ist so eine komische, es hat so ein Lavaseele und überall Redstone. Es ist so komisch schräg. Es sieht einfach noch cool aus. Cool. Die Fresse, Mann. Hey, ich hole Cousin. Hey, was ist mit Cousin? Mein Cousin kann dein Cousin vollschlagen. Ey, ich schwöre, ich komme mit Cousin und wir schlagen dich mit Cousin. Mirsad kann mir genauso wenig machen wie deine Mütter. Wir beide wissen. Wow. Wo habe ich vorhin den Creeper gesehen? Jetzt habe ich es gerade vergessen. Cool. Ja, lustig. Der Mover passt sich nicht auf. Ah, Lass dich doch nicht von der Creeper leiten auf der Ist doch hardcore. Ja, ich bin in der 6. gestorben, du bist in der 1., der dabei war. Aber den habe ich noch nicht. Ja. Skelett und Creeper. Lapis, ui. Ich will den Pfeilenbogen. Bist du am Sterben? Nein, aber ich habe Angst. Scheiße. Du tust mir leid. Oh. Wirklich. Hey, Creeper macht ja praktisch keinen Schaden am Stein. Hä? Creeper macht ja. Shit! Schön. Ich merke gerade, dass ich fast verhungere. Ich glaube, ich kann nicht mal mehr sprinten. Mami, Mami. Ich habe nur noch vier Poulet Salmonella. Ah, nein. Salmonella habe ich 10. Schon wieder so eine Gruppe. Fühle mich so. Gell, da finde ich nie mehr raus. Bin ich Ah. Alter, ich hab so Angst. Es ist überall so dunkel. Dich, weil ich so breit. Ja, du bist 1 Meter breit, also. Lol. Jetzt haben wir gerade das Skelett der Wasserfall runter. Lapis. Die Pisse, Lapis. Wo ist das Skelett? Komm, komm, komm. Heute, der Zombie glitschert um. Er will mich nicht angreifen. Oh, zwei Skelette. Ah, ich bin tot. Ich bin tot. Der muss mich retten. Ich rette dich. Oh Mann, schreite zur Tat. Let's play Minecraft Hardcore. Not so hardcore. Anymore. What a hell. Weißt du, soll ich noch grad einsteigen? Was einsteigen? Mit sterben. Nein. Ich habe ja gesagt, ich beschütze dich. Nur wenn nur du wärst stark gewesen, dann hätte ich dich beschützt. Jetzt kommt noch ein Zombie fressen. Ja. Weißt du, Minecraft ist eigentlich das einzige Game, wo ich Angst habe oder mich erschrecke. Ausländer. So. Was? Slender. Das, was ich jetzt spielen. Ausländer. Ich verhungere auf dem Weg. Zombie. Lol, lol, lol. Ich bin, glaube ich, auf dem falschen Weg. Aber ich komme irgendwie runter. Ja, das wäre noch nett. Ah, da ist ein Fackel. Ja, gut. Shit, schon wieder ein Creeper. Shit, also Viecher hat sie, Junge, das muss man mal gesagt haben. Ah, hier bin ich, glaube ich, vorhin gestorben. Jetzt Gold. Wo? Creeper Face. Warte schon, bist das du, David? Was grad? Gut. Gerade bei mir. Siehst du meinen Namen? Schwimmst du gerade im Wasser oder bist das nicht du? Ist das Zombie? Bin nicht ich. Mann. Lol, ich find eh nicht mehr zu meinem Zeug. Scheiße! Ja, in so einer Höhle fing schon nicht mehr irgendwo her. Ja, aber ich hab gemeint, du weißt, wo die Schlucht ist. Ja, hast du mal gewusst, als ich bei dir war. Lol, jetzt eine zweite Schlucht, jetzt hab ich schon gemeint, ich hab sie gefunden. Aber das ist mal eine geile Schlucht. Ganz so klein und mit einem Lavasee in der Mitte. Nein. Und Redstone überall. Nein. Oh. Aber jetzt, oh, jetzt Steg runter. Ja, die habe ich, also es ist noch am Schluss mit Dirt. Nein. Oh. Schaffe ich es echt zu diesem Wasserfall rüber? Lol, wo bin ich? Nein, schaffe ich nicht. Oh, ja, Obsidian wird in die Lava geschwemmt. Gesprengt. Ja, Ah! ah, warte. Ah, ich seh dich. Reunited. Nein, warte schon. Sind wir etwa voll lang getrennt dabei gegangen? Muss Ja. ich gerade. Ja, kein Plan was. Kein blassen Dunst vor einer schwachen Ahnung. Kasperli. Bist du in dieser Schlucht, wo ich war? Nein. Also ja, einfach in diesem Höhlensystem. Ja, so Aber ja. die Schlucht, da Haha. Zombie Walk. In the lava. Ja, ich probiere mal da wieder raufzukommen, aber das könnte sich noch als einigermaßen schwierig Ich bin bei deiner Fackel, aber ich entpupupuppen. Kein Wasser, wo ich bin. Kein Glas. Ah, ich sehe deinen Namen. Bleib stehen! Bleib stehen! Jetzt sehe ich ihn nicht mehr. Wait. Doch, jetzt sehe ich ihn wieder. Nein, ich will meine Sachen! Hi, Creeper! Nein, ich will nicht stören. Ah! Ja, ich sehe verhungere jetzt. Lol. Aber, ja, das war's mal gewesen mit der Folge. Tschüss zusammen!